Grüß euch. Eigentlich wollte ich kein Video machen zum Unboxing von der DJI Mavic Air 2. Allerdings, nachdem die ND-Filter ziemlich gut versteckt waren, haben wir gedacht, das zeige ich nicht. Und zwar ist das alles recht gut verpackt. Das kommt schon alles in der Tasche verpackt, in der Schachtel her. Und ganz oben in der Tasche, nachdem man alles auspackt hat und alles zerlegt hat und in alle Sackerl reingeschaut hat, findet sich dann ganz oben in der Tasche noch ein Reißverschluss. Und da sind dann die ND-Filter und noch ein paar Kabel drin, Anschlusskabel. Ja, sehr gut versteckt. Viel Spaß damit!